Musik Alles was dumm und scheiße ist, findet hier statt. Direkt hier. Und die Leute, die ich kenne, ich kenne niemanden hier aus diesem Viertel, der das gut findet, dass es so ist. Aber es interessiert niemanden, dass es so ist, weil das ist die Melkmaschine und hier wird abgemolken. Das ist die Hauptmelkzentrale von Hamburg.